Alles begann 1998, als meine 4-jährige Tochter ihre ersten Buchstaben zu schreiben versuchte. Da kam ich auf die Idee eines Tierliederalbums zu den Buchstaben des ganzen ABCs und als X-Tier erfand ich den Dino Xenegugeli, der sich in den Schweizer Wäldern versteckt hält. Um ungestört zu komponieren, zog ich mich in eine Wohnhöhle im Mittelmeer zurück. Hier träumte ich eines Nachts das fixfertige Buch zu den Liedern. Und das war so: Ich saß in einem Zirkus voller verstorbener und lebender Schriftsteller, als plötzlich ein Clown zu mir kommt, der Scheinwerfer richtet sich auf mich und er zeigt mir auf seinen Händen ein Buch mit blauem Einband und dem Titel Xenegogeli. Rechts Zeichnungen mit Farbstiften, links die Texte dazu. 25 Bilder zu 25 Tieren. Ich nahm die Idee auf und als ich die Lieder fertig komponiert hatte, suchte ich einen Farbstiftkünstler, fand Holger Schöpflin und er zeichnete in 8 Monaten Feinarbeit alle 27 Tierbilder von Hand, vom Adler bis zum Zebra, jedes Tier in seiner typischen Umgebung. Dann im Frühjahr 1999 war es soweit, dass die Lieder reif waren. Ich ging mit 27 Songs und 2 Musikern der Berner Rockgruppe Spahn ins Backyard Tonstudio. Die Lieder nahmen wir in Schweizer Mundart auf, damit sie meine Tochter auch versteht und singen kann. Die Premiere fand am 18. November 1999 statt, auf dem Gurten bei Bern. Wir präsentierten Buch und CD und seither wird das Xenegogeli ABC im Trio live aufgeführt, in Rock, Pop, Tango und Country-Musikstilen für die Kinder. Das ist nun schon 25 Jahre her, aber es fühlt sich immer noch frisch und schön an, wie am ersten Tag. Ich muss nochmal zusammen singen, alle miteinander. Es gehört und giggelt und gurgelt und purzelt. Es feuert und kiffelt und schludert und gurpselt. Es gehört und giggelt und gurgelt und purzelt. Es feuert und kiffelt und schludert und gurpselt. Hat jemand gesehen, ich Gugeli, im Wald aus hören lachen. Ich suche es drum so grüseli, kann nicht mehr anders machen. Delfin, Delfin, komm du kleine Delfin. Im Jahr 2009 gab es rund 50.000 Apps und jetzt erschien das Xenegogeli ABC als erste deutsche ABC-App samt Buchstabenschreibung, Lautierung, Tieranimation und 27 Musikausschnitten. Im 2013 folgten dann 4 weitere Sprachen unter dem Namen ABC Dino Xenegogeli. Neue Bilder wurden gezeichnet und animiert und die Firma Bitforge entwickelte das internationale ABC. Die englischen Lieder sang die Kanadierin Clair de Lune ein, die spanischen der Argentinier Mauro Guiretti, Deutsch, Schweizerdeutsch und Französisch übernahm ich. Saute de vague en vague bien près de moi. Und als die Corona-Pandemie kam und der Konzertbetrieb stillstand, erhielt zum Glück der Download einen Schub. So wurde in praktisch unveränderter Form seit 2009 das Xenegogeli ABC für Groß und Klein zu einem Klassiker. Und viel Vergnügen beim Spielen, Schreiben und Singen. The ABC Dino Xenegogeli is a work of art for kids. Enjoy this beautiful Swiss quality classic in letters, animated pictures and songs.